Was tut der Fernseh schauen? Von da hinten, oder wie? Du kannst doch mal die Post holen. 4000 ersetzen, nix ersetzen. Weggesprengt. Da krieg ich Schrott. Und pass auf, wir haben Steine. Ganzen Haufen. Der Stuhl schön. Mit C4 wird er gesprengt. Scheiße! Nein, ich mein, meine Bleme sind auch weg. Hätt ich schon gemeint. Hätt ich gemeint, ich hätt meine Bleme mit in die Luft gesprengt. Was ist kaputt? Da draußen fliegt grad alles und Katzen rennen. Mein Rasen. Wird der wieder normal oder bleibt der so? Scheißegal. Krawall is so gesagt. Der Karl muss sich austoben. Ja gut, viel war's nicht. War nicht viel. Und die Steine. Seelenfrieden. Was ist der wert? Schauen wir mal immer. 3600. Jetzt werd ich die Schleife los. 20. Ich loss die mal schleifen. Vielleicht sind die noch mehr wert dann. Kann ja sein. Schmelzen lassen. Und bunte Binde, was ist die da dabei? Die bunte Binde. Die was wert? Nix wert. Das Bier hat er gestohlen. Ganz gut. Und die Lebensmittel. Geht das nicht? Dann tun wir's eben verkaufen. Wie schaut's aus mit dem Hummer? Mag der da rein? Geht, sagt das. Das andere Zeug mag nicht. Da muss ich mich richtig ausmisten, gell? Da schaut's aus. Alles voll. Ganze Inventar. Okay, leergeräumt. So, Carla, wie schaut's aus? Da liegt was rum. Sie geht duschen, gell? Jawohl. Und sie kann dann mal kurz mit Mikey plaudern. Joggen gehen. Möchten, ja? Oh Gott, die Waschmaschinen. Die sind so laut. Chihuahua Tuchu. Mikey, bleib mal da. Plaudern. Nurka Rita. Pass auf, was ist das da draußen? Dreckig, schön. Bei uns schaut aus wie die Sau. Jetzt sitzt die Katze im Weg. Dieses blöde Vieh. Geh mir weg. Weg ist frei. Jeder schreit, jeder möcht rein und raus. Und der Karl möcht einen Kunstbildfernseher in die Luft sprengen. Glaube, wieder deine Spaß. Sie schreit, ja? Jeder schreit. Oh, Derna Weeby. Was hat sie? Und sie geht zur Polizeiwache, um Verhandlungsgeschick zu schulen. Gut. Er spricht mit der Katz. Gut. Oder nicht, er spielt damit. Der ist einfach mal. Und die Carla kann eigentlich was lernen. Und zwar Frühlingsrollen. Zaweeby. Roof careful. Damit die e bissel was lernt. Damit wir was, irgendwie, weiß nicht, was anderes essen können. Wir essen immer relativ das Gleiche. Mir aufgefallen. Sag mal, muss eigentlich nicht einer irgendwie mal arbeiten? Kein Schwein geht mehr arbeiten. Wir könnten das Anwesen aufkaufen. Das heißt aber, mit Umziehen ist erst einmal nix. Wobei, wir könnten dadurch mehr Geld machen. Glaube ich zumindest. Jetzt muss ich mal schnell schauen. Ob wir vielleicht noch e paar Bücher kaufen können. Wobei, Bücher kaufen, da sind wir richtig. Partner werden von der Bücherei. Grußkartenfoto machen, was? Was für Grußkarten? Soll ich mal machen? Schauen wir mal, was das für ein Ding ist. Pass auf, die Jenny ist in der Polizeiwache. Macht joggen gehen, das kannst du gern machen. Und mein Garten, den werd ich wahrscheinlich wirklich dann aufgeben, ha? Hab eigentlich keine Lust mehr, Gemüse abzubauen. Das werd ich allerdings offline machen, hab ich schon mal erwähnt. Dann tu ich das ganze Gemüsezeug weg, die Obstbäume werd ich auch entfernen. Was Zeugen berichten, Carl hätte Sachen zerstört. Meine eigenen Sachen. Diesmal. Ausnahmsweise. Wer hat denn eigentlich das Auto? Der hat eine Grußkarte gemacht. Okay. Bissel Schrott, Moment, verkauf ich. Hubertus rumtragen. Hat er das Kind wieder eingelegt? Schon, oder? Ja. Nicht, dass er das da irgendwie rumwirft. Bei dem weiß man nie. Jetzt müssen wir schauen, was da passiert. Ein Feuerwerk zünden. Schön. Kann bloß schief gehen. Zur Kartenansicht. Oh, schön. Gottes Willen. Ja, feiert Silvester mitten unterm Jahr. Und dabei gibt's noch nicht mal was zum Feiern. Hekj das, bei Bayern geht's ab. Bei den Bayern geht's ab. Was dut dann jetzt eigentlich Mikey? Hab ich net gesagt, Bücher kaufen? Dut der lesen. Taktiken der königlichen Armee. Ja, bist du denn von Sinnen? Wollt doch Bücher kaufen. Was is denn da hinten? Bücherei is doch auf der anderen Seite. Was war das nochmal? Journalismus. Da könnten wir Partner werden für 18.000. Wir könnten aber ebenfalls oder genauso dieses Ding aufkaufen. Für 20.000. Ja gut, wir hätten dann immer noch 66.000. Das war nicht so tragisch. Aber ich brauch ein paar Rezepte. Und zwar, wie wär's denn mit frittierte Sandwich mit Erdnussbutter und Banane? Wir müssen ein bisschen auf. Sonst kotzt die wieder wie ein Reiher. Käsesteak. Gefüllter Truthahn. Nimm mit. Und wie wär's denn mit ein paar Kekse? Geht auch, oder? Gut. Was ist das da? Die Lakeside-Bibliothek, ach so. Und das ist, ach so, das ist der Bücherladen. Wo ist denn da der Unterschied? Der Wellness-Tempel. Körperbehandlung. Und da können wir ebenfalls Partner werden. Gewachst werden. Ach so. War nicht so gut. Und ich hab da schon mal gesehen, gell? Da gibt's doch irgendwo im Krankenhaus, oder? Da gibt's Schönheitsoperationen. Das hab ich mal offline ausprobiert und man kann sich da, ja, man kann sein Sim nochmal neu anpassen. Jetzt irgendwie zum Beispiel muskulöser machen oder mehr Körpergewicht oder so. Hat eine Möglichkeit. Da kann man mal einen Collie schicken, ha? Der ist ja relativ dürr, dass wir den mal ein bisschen voller machen, ha? War das nix? Was kann ich? Warte mal, Idee. Ja, Kumpel, fahr mich heim. Und die Carla kümmert sich ums Kind. Was tut die andere? Die spielt sich mit der Waschmaschine. Der Mikey kann dann die ganzen Bücher ins Regal werfen. Die Dinger können mal geschliffen. Der hat einige. Eine Grußkarte. Die königliche Armee, hat er das Bier hergestellt. Da kommt bloß mehr. Und der stopft alles rein da. Schön. Alles in den Briefkasten. Betiteln. An Pinnwand posten. Was denn für Pinnwand? Bei Facebook. Scheiße. Wie schaut denn das Ding aus? Achso, die kann ich an die Wand hängen. Pass auf. Häng ich mal da her. Da kann ich's hinstellen. Scheiße. Jetzt steht das Ding auf der Waschmaschine. Kann ich das da hinstellen? Geht das? Was is denn da drauf? Sieht man das? Genau hinschauen. Da is der Mikey schön. Vorm Rathaus.